Herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag, mein liebes Kind. Ich schenke dir eine goldene Kugel. Vielen Dank, Vater. Aua! Meine goldene Kugel, wie soll ich sie hier zurückbekommen? Quack, Quack, was ist los, schöne Prinzessin? Warum weinst du? Ein Sprecher in das Brot? Wie ist das möglich? Na ja, so ist es nun, weil ich spreche. Also warum weinst du? Meine goldene Kugel, die ich von meinem Vater bekommen habe, ist mir in den Brunnen gefallen und ich weiß nicht, wie ich sie zurückholen soll. Meine schöne Prinzessin, ich kann dir deine goldene Kugel wieder zurückbringen. Aber dafür musst du mir einen Gefallen tun. Was für ein Gefallen? Es wäre wunderbar, wenn wir zwei Freunde sein könnten und ich mir wieder im Schlaf fliegen würde. Was immer du willst, wenn du mir nur die Kugel wieder bringst. Quack, meine schöne Prinzessin, hast du mich vergessen? Du hast versprochen, mich ins Schloss mitzunehmen. Kindchen, komm zum Essen! Ja, danke. Quark! Es sitzt ein Frosch vor der Tür. Er wurde von der Prinzessin eingeladen und bittet um Erlaubnis einzutreten. Kannst du mir das erklären, meine Tochter? Der Frosch hat mir meine goldene Kugel aus dem Brunnen geholt. Dafür verspreche ich ihm die Freundschaft. Versprochen ist versprochen. Also musste es auch einhalten. Lasst ihn herein. Guten Abend meine Herrschaften und vielen Dank mein König für die Einladung. Bringt ihm einen Teller bitte. Ich brauche keinen Teller. Ich kann vom Teller der Prinzessin essen. Ich gehe in mein Zimmer. Ich bin sehr müde und würde gern in deinem Bett schlafen. Ich habe noch einen Wunsch. Küss mich. Ihhh, nein! Aber nur einen Kuss. Wer bist du? Ich bin ein Prinz aus einem weit entfernten Königreich. Eine böse Hexe hat mich in meinen Frosch verwandelt. Nur ein Kuss konnte mich retten. Durch dich bin ich wieder ein Prinz geworden. Man soll niemals jemanden nach seinem Äußeren beurteilen, bevor man nicht die ganze Wahrheit kennt. Meine Prinzessin, willst du mich heiraten? Ja! Hurra! Ich bin very Ja! Oh ja! Der Wagenbrich! Was ist los, Heinrich? Als ich in einen Frosch verwandelt wurde, war ich so traurig, dass ich mir drei Eisenbänder um mein Herz gelegt habe, damit es nicht zerspringt. Es ist ein Band von meinem Herzen, das da lag in großen Schmerzen. Eins, zwei, drei, nun ist es frei! Bravo! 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 Vielen Dank. Amen. Amen. Ouch. Ach, Stiefmutter, beim Wollspin ist mir die Spindel in den Brunnen gefallen. Du hast die Spindel in den Brunnen fallen lassen. Nun holst du sie wieder heraus. Meine Schwester, hilf mir bitte. Nein. Wo bin ich? Oh, wie schön es hier ist. Hol mich herauf, hol mich herauf. Wir brotten den Sonnenstabschiff hier warten. Schüttel mich, schüttel mich. Meine Äpfel sind schon reif. Ist das eine Wohltat. Die Äste waren so schwer. Danke. Hab keine Angst. Ich bin die Frau Holle. Wenn du fleißig bist, soll es dir gut gehen. Halte bitte das Haus rein und gieße die Blumen. Schüttel mein Festzeug, dass die Feder am Fliegen, damit es auf der Erde ist. Schüttel mein Festzeug, dass die Feder am Fliegen, schütteln's gut. Schneid! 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 Ich schneid Ihnen, was das dir gut schmeckt ist. Oh, danke schön! Liebe Frau Holle, du bist so gut zu mir, aber ich habe Heim und möchte wieder nach Hause. Hier, nimm deine Spindel, weil du so fleißig bist, darfst du durch das goldene Tor nach Hause gehen. Kikiriki, Kikiriki, unsere Goldmutter ist wieder hier. Kikiriki, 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 unsere Goldmutter ist wieder hier. Das will ich auch. Kikiriki, Kikiriki, unsere Goldmutter ist wieder hier. Kikiriki, Kikiriki, wieso soll ich mir meine Hände schmutzig machen? Schüttel mich, schüttel mich, meine Äpfel sind schon reif. Nein, es könnte mir ja ein Apfel auf den Kopf fallen. Sie müssen die Frau Holle sein. Ja, wenn du fleißig bist, komm herein. Bei mir wird nicht gefaulen. Schüttel mein Bettzeug, dass die Federn fliegen, damit es auf der Erde schneit und die Kinder sich freuen. Ist mir doch egal. Weil du so faul bist, musst du wieder nach Hause gehen. Geh durch das Tor. So ein Pech! Kikiriki, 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 unsere Pech-Mari ist wieder hier. Iiii, wie schmutzig du aus, ist die geht, die geht. Es kommt alles zurück. Das Gute, das Schlechte, das Pech und das Glück. Es kommt alles zurück. Bravo! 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 Wow! Musik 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 Amen.